Felix, mein Spitzname Homeboy Felix oder HBF. Das Rad habe ich mal gefunden an der Bushaltestelle. Okay. Ich glaube, die Luft war raus, die Bremszüge waren lose. Und ich habe gedacht, hey, ist ein schöner, großer Rahmen. Ich brauche einen großen Rahmen. Und dann habe ich das vor vielen Jahren mitgenommen und erst original aufgebaut. Einfach die Züge getauscht, wieder neue Mäntel drauf gemacht und bin sehr lange noch damit in Freiburg gefahren. Das ist ein normales Stadtrad. Okay. Und irgendwann ist das Lager vom Hinterrad kaputt gegangen. Ich habe versucht, das zu tauschen, aber es hat nicht zusammengepasst, die neue Achse. Und es war dann richtig scheiße zu fahren. Und dann stand es lange Zeit einfach rum bei mir zu Hause, bis ich irgendwann hier auf die Idee gekommen bin, das dann als Fixie zu machen. Okay. Und seitdem ist das wieder mein neues Lieblingsrad. Besondere. Ich habe dann irgendwann die Gabel noch getauscht. Micha hatte eine Gabel mit Kanti-Bremsen und in dem Zug auch den Frontgepäckträger dran gemacht. Und seitdem ist das ein halbes Auto. Ladefläche. Geil. What makes it special? Vielleicht einfach die Beziehung oder irgendwie dadurch, dass es lange Zeit nicht benutzt wurde und dann habe ich Zeit reingesteckt und war überrascht, wie gut das dann doch wieder gefahren ist. Und dann ist einfach die Ergonomie des Rahmens